Du hast nichts zu tun, echt, willst du mal meinem Jackie trinken? Nee, kannst du vergessen. Nee. Den Jackie trinke ich allein. Ich teile mir dir alles, aber nicht mein Jackie. Nee, weil das ist mir. Ja, ich brauche ja auch was Eigenes. Du hast doch von meiner Frau gehört, oder? Ah ja, was? Ja, was dann, ja? Das sagst du so einfach. Ja, also das geht nicht. Also ein bisschen was brauche ich für mich. Ja? Wenn es der Alkohol ist, gell? Ja. So. Und was ich aber auch noch für mich habe, ist meine Musik. Ja, weil die hört die nämlich gar nicht. Ja? Die hört so ABBA und so ein Kram. Weißt du? Ja? Hörst du auch, gell? Habe ich mir gedacht. Ja? Ja? Dann können mir zwei schon nichts werden. Nee, ich höre nämlich meine eigene Musik und das ist nämlich Heavy Metal. Aber ich merke, das ist nicht so euer Musik, oder? Hört ihr auch so ab und zu mal so ein bisschen Heavy? So ein bisschen? Wollt ihr mal was Heavy hören? Ja? Wollt ihr Heavy Metal hören? Wollt ihr Heavy Metal hören? Ich kann nichts hören! Na dann, eat this. Neues Leben an.